Leipzig, die Metropole Sachsens. Mit fast 600.000 Einwohnern ist die größte Stadt im Freistaat eine der am schnellsten wachsenden Städte Deutschlands. Am besten erkundet man Leipzig zu Fuß. Der historische Stadtkern misst gerade mal einen Quadratkilometer. Typisch für Leipzig sind die Passagen, die viele der Kauf- und Handelshäuser miteinander verbinden. Die eindrucksvolle Mädlerpassage lockt mit einer 140 Meter langen Ladenstraße und ganz viel Geschichte. Als einer der Schauplätze in Goethes Drama Faust wurde Auerbachs Keller berühmt. Früher handelten die Kaufleute hier mit Porzellan, Keramik und Lederwaren. Heute shoppt man in der Mädlerpassage in exklusiven Geschäften. Vis-à-vis liegt der Naschmarkt mit der alten Handelsbörse. Direkt davor hat Leipzig dem jungen Johann Wolfgang Goethe ein Denkmal gesetzt. Aus dem 16. Jahrhundert stammt das alte Rathaus, das den Marktplatz dominiert. Gegenüber bieten zweimal wöchentlich Händler ihre Waren an. Der Markt ist das lebendige Zentrum Leipzigs. Ein paar Schritte durch das Barfußgässchen führen zum arabischen Koffebaum, einem der ältesten Kaffeehäuser Deutschlands. Die Thomaskirche war viele Jahre die Wirkungsstätte von Johann Sebastian Bach. Der große Komponist und Dirigent leitete den Thomanerchor, der bis heute internationalen Ruhm genießt. Rund um den Thomaskirchhof werden Freunde klassischer Musik im Bach-Museum und Bach-Archiv glücklich. Die burgähnliche Anlage des neuen Rathauses imponiert mit fast 600 Räumen und dem höchsten Rathausturm Deutschlands. Citynah und unbedingt zu empfehlen ist ein Besuch des bekannten Leipziger Zoos, in dem sich rund 900 Tierarten bewundern lassen. Ein Überbleibsel der einst berühmten Leipziger Gartenkultur des bürgerlichen Barocks ist das Gohliser Schlösschen, das als einzigartiges sächsisches Kleinod an die Rokoko-Architektur in Leipzig erinnert. Vor den Toren der Stadt steht das wohl bekannteste Wahrzeichen. Das Völkerschlachtdenkmal erinnert an die historische Schlacht gegen Napoleon im Herbst 1813. Höhepunkt am Abend ist der Drallewatsch. Die Kneipenmeile mitten in der Stadt ist immer gut besucht.